Ich will dich nicht auslachen, mein Junge, aber genau das würden die anderen tun. Und Schlimmeres, die Welt ist schlecht, die Welt ist grausam. Und es gibt keinen außer mir, der bei dir sein wird, dein Freund in jeder Not. Niemand außer mir wird für dich sorgen, niemand ist so gut, wie ich es bin. Nur in diesem Thron bist du geborgen, unentdeckt hier drin, versteckt hier drin. Vergiss nie, was ich dich gelehrt hab, Quasimodo. Du bist entstellt. Ich bin entstellt. Und du bist hässlich. Und ich bin hässlich. Das sind Verbrechen, die die Welt dir nicht mehr zahlen wird. Du weißt nicht, was man dir droht. Sei mein Beschützer. Draußen da verhöhnt man dich als Scheu sein. Als Scheu sein. Draußen wirst du leiden ohne Sinn. Ich bin hässlich. Warum willst du dich von ihnen quälen lassen? Bleib hier drin. Verlass dich aus mich. Ich beschütz dich. Mein Platz ist hier. Folg mir. Und bleib hier drin. Denk daran, Quasimodo. Dies ist deine Zuvlucht.